Verehrte Frau Louise Andreas Salomé, liebe Lou, Rilke bat mich, Ihnen zu schreiben. Sie wissen alles von ihm, von Anfang an bis heute. Sie kennen seinen unbegrenzten Glauben an Sie. Er sagt, Lou muss alles wissen. Vielleicht weiß sie einen Trost. Doch leider, es gibt keinen Trost mehr. Vor Tagen bestellte mich sein Arzt zu sich, um mir das Ergebnis einer Blutuntersuchung zu eröffnen. Ein schrecklicher Augenblick, der alle Hoffnung zerstörte. Ein schwer erkennbarer, sehr seltener Blutkrebs, so rasch fortschreitend, dass sein Leben nunmehr Tage zählte. Ich hätte Ihnen früher geschrieben, doch in meiner unendlichen Trauer fehlten mir die Worte und ich saß seine letzten Tage an seinem Bett. Er ist von uns gegangen, am Morgen des 29. Dezember 1926, gerade einmal 51 Jahre alt. Nun ruht er auf dem Friedhof von Raron, so wie er es wünschte. Einen Trost für uns alle gibt es aber vielleicht doch. Er hat bis zu seinem Tod versucht, eine tapfere Heiterkeit zu zeigen, die ihm nicht oft im Leben vergönnt war und die er seiner Todesangst entgegensetzte. Und daher schicke ich ihn gleichsam als einen Abschiedsgruß eines seiner Gedichte, das gut für das Auf und Ab seines wechselvollen Lebens stehen mag. Das Karussell mit seinem ewigen Kreisen, das er einst im Jardin de Luxembourg von Paris sah. Mit deinem Dach und seinem Schatten dreht sich eine kleine Weile der Bestand von bunten Pferden, alle aus dem Land, das lange zögert, eh es untergeht. Zwar manche sind an Wagen angespannt, doch alle haben Mut in ihren Mienen. Ein böser roter Löwe geht mit ihnen und dann und wann ein weißer Elefant. Sogar ein Hirsch ist da, ganz wie im Wald, nur dass er einen Sattel trägt und drüber ein kleines blaues Mädchen aufgeschnallt. Und auf dem Löwen reitet weiß ein Junge und hält sich mit der kleinen, heißen Hand, dieweil der Löwe Zähne zeigt und Zunge. Und dann und wann ein weißer Elefant. Und auf den Pferden kommen sie vorüber, auch Mädchen, helle, diesem Pferdesprunge fast schon entwachsen. Mitten in dem Schwunge schauen sie auf, irgendwohin, herüber. Und dann und wann ein weißer Elefant. Und das geht hin und eilt sich, dass es endet, und kreist und dreht sich nur und hat kein Ziel. Ein Rot, ein Grün, ein Grau vorbeigesendet, ein kleines, kaum begonnenes Profil. Und manches Mal ein Lächeln, hergewendet, ein seliges, das blendet und verschwendet an dieses atemlose, blinde Spiel.